Pensioniert, pensioniert, man gratuliert dir, jetzt kannst du es geniessen, endlich nichts mehr müssen, geistig, vital, unternehmungslustig, Platz ist vor Power, jetzt willst du es noch mal wissen, Unruhestand, jetzt nimmst du es an die Hand, eroberst das Land. Aber irgendwann stehst du auf dem Abstellgleis, gehörst zum Aha-Volk, zum alten Niesen, zum Schrott, Dein Dreibuch läuft jetzt nach einem anderen Plot, irgendwann schaffst du nicht mehr, du Schäferlisch, Krauterisch, Nüschelisch, Pestelisch, Schreiberlisch, sagen sie. Und irgendwann redest du nicht mehr, du leierst, prastest, kagst, stürmst, nervst, sagen sie. Und irgendwann ist, von wegen nichts mehr müssen, züglich von daheim in ein Heim, jetzt kannst du es geniessen. Dort issisch nimm, du teutschlisch, mümmelisch, züglich, surflisch, säuferisch, sagen sie. Und du merkst es. Und irgendwann denkst du nimm, du hühnerisch, vergissisch nachher alles, knusch im Fadenkörbli, Hirni wie ein Schwumm, wie ein Löcherbäckchen. Wärst du dumm, sagen sie. Und du weisst es. Wie heisst jetzt nur schon das, wo ich, ähm, äh, äh, Demenz. Ah ja, Demenz. Und irgendwann ist, von wegen nichts mehr müssen, musst auch du abtreten, freisen, das letzte Mal zu zügeln, den Löffel abgeben, gehen, und du gehst halt, in der Stange, und man kondoliert, aber nicht dir.